ich habe eine Muskelerkrankung, das bedeutet, die Muskeln bauen sich bei mir ab und das hat auch Nachteile auf mein Atmen und Husten. Und heute möchte ich euch mein Hustengerät vorstellen. Das ist so ein Gerät, kannst du mal zeigen. So sieht das aus. Es ist halt von Philips das Gerät. Das kann man auch mit Batterie benutzen. Für außen ist ganz gut, weil ich war mal irgendwo unterwegs. Da hatte ich einen Husten bekommen. Meine Lunge war verschleimt und das Gerät, ich hatte das Gerät auch nicht dabei. Aber wenn ich das Gerät dabei hätte und Batterie hätte, dann hätte ich auch da anwenden können. Da hatte ich ein bisschen dann meine Probleme gehabt an dem Tag. Daher habe ich mir dann ein Hustengerät zugelegt, das auch mit Batterie funktioniert. Ich zeige euch gleich, wie das dann aussieht. Kannst du einmal anmachen. Das Prinzip ist eigentlich ganz einfach. Es wird Luft reingepumpt und die Luft zieht dann ein und dann wird ein Hebel umgestellt, die Luft wird gesogen. Kannst du einmal zeigen, Minus und Plus. Also Plus Luft rein. Ah, nee. Nee, erstmal Therapie kommt. Dann geht es richtig ab. Und die andere Seite. Ja, alles klar. Ja, ich zeige gleich noch, wie das bei der Anwendung aussieht. Okay. So Leute, hier zeige ich, wie mein Hustengerät in der Anwendung aussieht. Es sieht ein bisschen aus, als würde ich hier, wie heißt das Wort? Als würde ich gefoltert werden, aber das ist alles gut, das ist einfach, nee, ganz gut. Okay, los geht. Auf die Plätze, fertig, los. 1, 2, 3, 4. Du hast schon viel zu lange gemacht. So, das ist noch wieder gelesen. Zwischen 3 Sekunden. Auf die Plätze, fertig, los. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mach einmal. Auf die Spitze, fertig, los. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 6. Ja, genau. So war das. So sieht das aus. Das Kopfassist bzw. Hustenassistenz, was ganz wichtig für mich ist. Alles klar.